Charlie Weiss eigentlich Hans-Günther Weiss war ein deutscher Schlagzeuger, Schauspieler und Performance-Künstler. Leben Weiss hatte in Berlin eine eigene Band namens Charlie Weiss 4, mit der er im Februar 1970 an der Seite von Bands wie Amondö 2 und Tangerine Dream im alternativen Berliner Studenten Fasching auftrat. Dort lernte er die Formation Agitation Free kennen, denen er sich am 12. April 1970 am 1. Deutschen Popfestival im Berliner Sportpalast für ein Konzert anschloss. Danach zog er nach Düsseldorf und bewegte sich im Umfeld von Kraftwerk. Am 26. Dezember 1970 gaben Kraftwerk ein Konzert in der Besetzung Florian Schneider S. Leben, Eberhard Kahnemann und Charlie Weiss. Es sollte das einzige gemeinsame Konzert bleiben. Später lernte er Helge Schneider kennen. Mit diesem war er bis zu seinem Tod freundschaftlich verbunden. Sie traten in den 1970er Jahren zusammen als Schneider, Weiss U bzw. Ed Schneider und Charlie M. C. Weiss auf, meist jedoch nur für kleinere Clubauftritte. Helge Schneider widmet ihm in seinem Buch Guten Tag. Autobiografie Teil 1 von 1992 Ein ganzes Kapitel In Schneiders späteren Filmen spielte Weiss skurrile Nebenrollen. Erwähnenswert sind seine Darstellungen als Lieber Gott in Texas. Doc Schneider hält die Welt in Atem und als weltbekannter Spürpilot in 00. Schneider Für Christoph Schlingensiefs Film Mutters Maske spielte er Schlagzeug für die Filmmusik. Einen öffentlichen Auftritt hatte er im September 2005 zusammen mit Hermes Fettberg als Talkgast in der Pilotfolge der experimentellen Primetime Show im Stahlwerk in Düsseldorf. Im August 2007 gab er mit Helge Schneider an der Hammond Orgel als Duo Ed Schneider und Charlie M. C. Weiss im Hofgarten ein Guest Konzert in der Reihe Jazz und Weltmusik. Zuletzt gastierte er unter dem gleichen Namen im Januar 2009 wiederum mit Helge Schneider sowie Reinhard Glöder im Berliner Jazz Club Quasimodo. Filmografie 1988 Mutters Maske 1993 Texas Doc Schneider hält die Welt in Atem 1994 00 Schneider jagt auf nie hier Backstar 2004 Jazz Club Der frühe Vogel fängt den Wurm 22 23 23 25